We are here today to support our favorite team Der eine ist der Newcomer der Schweizer Musikszene. Der andere ein Tennis-Star. Sebastian Baker und Stan Wawrinka. Die beiden Romo sind gute Freunde. Darum hat der 20-jährige Baker jetzt den offizielle Song für das Schweizer Davis Cup Team geschrieben. Blick.ch wollte von den beiden Stars wissen, wie gut sie sich kennen. Er ist ein Sportler. Ich bin jetzt Musiker. Ich hoffe, ich hoffe, Eratz. Ich denke, wir haben zwei Disziplinen. Er ist adaptiert an seine und ich an meine. Es ist klar, dass ich mich eher leufe. Vielleicht muss ich mehr auf was ich manche und was ich bohse. Aber er macht sein Job. Genau, ja. Ich muss auf meine Stimme Achtung machen. Du kannst nicht so jeden Tag, jeden Abend Party machen und so. Sonst bist du mit 27 gestorben. Ich habe noch einen langen Weg, ich hoffe. Aber er ist schon weltberühmt. Das ist ... Das ist dein Domain. Die 13 Saison sind für dich. Ja. Ja. Im Konzert gibt es immer viele Mädchen. Ich weiss nicht, warum. Aber es ist so. Ich denke, das ist du. Forsement. Ich nehme nicht so viel Zeit. Also, ich habe jeden Tag die selben Kleidung. Ja, aber es ist gearbeitet. Es ist gearbeitet. Es ist gearbeitet. Es ist gearbeitet. Es geht nicht. Es ist gearbeitet. Es ist gearbeitet. Ja, meine Friseur. Nein, ich glaube ... Du hast mir viel Zeit. Nein. Nein, ich bin hier tranquille. Okay, ich mache mir das. Ich habe einen Fehler gemacht, aber ich bin sehr gut, und ich denke auch, dass ich dir auch. Ich habe den Führerschein seit einem Jahr, also ich bin noch ganz aufmerksam und zuck, zuck schauen und so. Ich habe den Führerschein. Ich habe den Führerschein, aber ich habe den Führerschein. Vielen Dank.